Die Begeisterung gestern Abend, als ich gefragt habe, wie war es, war grossartig. Sehr, sehr spaßig. Es war ein riesiges Erlebnis, super, mal die Gruppendynamik anders wahrzunehmen. Ich finde, du hast es wirklich extrem gut geleitet mit so vielen verschiedenen Übungen. Ich muss sagen, der Workshop war wirklich mega cool. Der Morgen hat es im Griff, machen es auch und sonst hat er etwas verpasst. Ich kann es nur weiterempfehlen, macht mega Spaß. And now we begin with the right workshop, okay? Super geil, hat mir echt Spaß gemacht. Als Österreich versteht man, Wallis ja relativ schwer, aber es war möglich. Und man findet sich und immer mehr, wenn man zusammen spielt und so gleichtakteter ist man. Und das war mega cool, dass wir dann so diesen Morgen verbringen mit dir.